So Jeff, haben wir genügend gesoffen. Du bringst immer aus dem gleichen Bach und hast einen Dünnpfiff des Todes. Aber ihm schmeckt's, ihm schmeckt's. Heute ist echt wieder windig. Es geht. Aber heute Nacht wird's wieder echt kalt. Meistens geh ich ja noch mal so um halb neun mit ihm raus. Und dann ist es schon echt kalt.